Schau mal, was für ein krankes Display Travis in seiner Wohnung hängen hat. Junge, was ist denn falsch mit euch, Junge? Aber, okay, Freunde, ist ein Zeichen Gottes. Das ist ein Zeichen, das Gottes gut mit mir meint. Ich hatte den cleansten Shit ever. Das war so dieser, ich hätte nicht abwischen müssen. Aber ich dachte, ich muss, weißt du, so dieser, dicker, Zeichen Gottes, ich schwöre. Dicker, morgen, weißt du, es war noch mal so, so, ah, perfekt, ich hab meinen kompletten Ohrsaft ausgegeben. Bro, irgendwie fährt jetzt gerade noch mal Zeichen Gottes, kannst du es noch mal kurz erklären? Oh mein Gott, meine komplette Hose ist voll. Du stirbst sogar in einem Spiel, wo man putzt. Dicker, was? Oh mein Gott, es ist wieder passiert, ja. Oh mein Gott. Oh shit. Oh, dicker, Junge, es war fuck gerade.